Der Deutsch-Stichler. Mhm. Ja, das ist es wirklich, weil noch keiner nachkommt. Der Deutsch-Stichler ist ein kräftiger, mittelgroßer bis großer Vorstehhund mit fester, harter Behaarung und einem mäßigen Bart. Der Deutsch-Stichler hat borstenartiges Haar, dichte Unterwolle, farblich mischen sich braun und weiß. Sie können hier sehr schön sehen, wenn wir mehrere Hunde einer Rasse auf der Bühne haben, wie unterschiedlich. Ah, ich höre gerade, Wurfgeschwister. Wie alt sind sie? 6 Monate. Und meine Damen und Herren, ich bin immer dankbar dafür, dass die Führer mir das sagen, weil lesen, gucken und noch die Hunde erkennen, wenn jeden Tag andere kommen, ist manchmal ein bisschen schwierig. Der Deutsch-Stichelhaar hat deutlich ausgeprägte Augenbrauen, das Auge ist braun und bei heller Färbung auch das Auge heller. Und Sie sehen, meine Damen und Herren, hier unsere beiden Nachwuchsstars. Huch! Unsere beiden Nachwuchsstars erkunden neugierig und freudig die Bühne und Sie sehen, das macht denen richtig Spaß, mit ihren Führern hier zusammenzuarbeiten, die Nase stets am Boden, weil was Sie nicht sehen können, ich habe hier jede Menge, 2 Mädels, okay, jede Menge Greifvogellosung um mich rum und da unsere Hunde nasenmäßig arbeiten, ist das für die natürlich toll.